Ja, wie hier sehr gut zu sehen ist, sind die Löcher durch das Schneiden der Halme geschlossen. Überall stehen Splitter. Da wo die Splitter stehen, hier wieder sehr gut zu sehen. Da werden mit Sicherheit keine Bienen rein wollen. Sehr viele Rohre sind auch gerissen, auch da gehen keine Bienen rein. Also ich finde das Produkt jetzt nicht gut, muss ich sagen, und ich würde es auch auf keinen Fall weiterempfehlen. Hier sieht man wieder sehr gut, da geht keine Biene rein, das muss man alles selber von Hand nachsäubern. Das stand so nicht in der Artikelbeschreibung drin.